Hast du gesehen, die Scherben schon? Was ist denn das für ein Muttersohn, den sie da bringen hergeführt? Nun, was ihm lang gebührt. Mann, hättest dich auch mehr in Acht nehmen dürfen. Hast müssen's Geld aus dem Fenster werfen. Und ist doch gar nicht deins gewesen. Ja, jetzt wird's dir halt der Richter lesen. Jetzt muss es bei Wasser und Brot bedenken oder sich an einen Nagel nehmen. Ja, Mann, du hast halt ein Reimspiel getrieben und Schulden auf Gulden. Die reimen gar gut. Hat mancher sein Schuldbuch nicht in der Hut und steht drin vieles in Übel geschrieben. Auf wen geht's das? Auf den, der fragt, allweil. Bin's nicht bewusst, für meinen Teil. Weiß nicht, für wen du mich willst nehmen. In deiner Haut tät ich mich schämen. Gibst harte Wort mir, ohne Gebühr. Dir geht nicht gut. Was kann ich dafür? Wie hart du stößt, sind sanft meine Wort. Wer stößt dich? Du, an einen harten Ort. Ich kenn dich auch vom Ansehen nicht. Ist doch dein Fuß, der auf mich tritt. Das wäre seltsam, dass ich so tät und nichts davon in Wissenheit. Dein Name steht auf einem Schuldschein und der bringt mich in diesen Kerker hinein. Bei meinem Patron, was geht mich an? Ist doch derselbe jedermann, in dessen Namen und Antrag geschehen ist, wider mich geklagt. Dass ich in den Kerker werd gebracht, geschieht allein durch deine Vollmacht. Ich wasche unschuld meine Hände, als einer, der die Sache nicht kennt. Deine Helfershelfer und Werkzeug halt, die tun mir Leibes- und Lebensgewalt. Der Hintermann bist du von der Sache, das bringt mir zeitlich und ewig Schmach. In Grund und Boden sollst dich schämen. Wer hieß dich Geld auf Zinsen nehmen? Nun hast du deinen gerechten Lohn. Mein Geld weiß nicht von dir noch mir. Und kennt kein Ansehen der Person. Verstrichene Zeit, verfallener Tag, gegen die bring deine Klage. Mein Gott! Mein Gott! Da siehst du einen reichen Mann. Sein Herz weiß nichts von Gottes Gebot, hat 1000 Schuldbriefe in seinem Schrein und lässt uns Arme in Not und Pein. Kannst du dich nicht erbarmen hier? Zerreißen ein verflucht Papier, anstatt das meinen Kindern da. Der Vater wird grausam entrissen, von dem dir nie ein Leid geschah. Hast du kein Ehr und kein Gewissen? Trägst du mit Ruhe der weisen Fluch und denkst nicht an dein eigen Schuldbuch, das du musst vor den Richter bringen, wenn es kommt zu den 4 letzten Dingen. Weib, du sprichst, was du nur schlecht verstehst. Es ist aus Bosheit nicht gewesen. Man hat sich voll und recht bedacht, ehe man die scharfe Klag einbracht. Geld ist wie eine andere Ware. Da sind Verträg und Rechte klar. Es wäre schimpflich um die Welt bestellt, wenn es anders herging in der Welt. Geld ist ein Pfennig, den eins leiht, dem Nächsten um Gottes Barmherzigkeit. Geld ist nicht so wie andere Ware, ist ein verflucht und zauberisch Wesen. Wer seine Hand ausreckt danach, nimmt an der Seele Schaden und Schmach. Davon er nimmer wird gelesen. Der Satans Fangnetz in der Welt hat keinen anderen Namen als Geld. Du lästerst aus ein rechter Narr. Aber weißt du, wozu ich hier verharr? Aus meinem... Gib vor, du achtest das Geld gering und war dir schier ein göttlich Ding. Nun möchtest ihn sein Ansehen rauben. Bist du der Fuchs mit sauren Trauben? Doch, wer so hinterm Rücken schmäht, der findet keinen Glauben für seine Red. Aus meinen Leiden habe ich Gewinn, dass ich vermag in meinem Sinn des Teufels Fallstrick zu erkennen. Was nützt dein Weinen, liebe Frau,
Der Mammon hat mich in der Klau. Warum habe ich mich ihm ergeben? Nun ist's vorbei mit diesem Leben. Nimm die Belehrung von mir an. Das war ein weiser und hoher Mann, der uns das Geld ersonnen hat. An niederen Tauschens und Kramens statt. Dadurch ist unsere ganze Welt in ein höheres Ansehen gestellt und jeder Mensch in seinem Bereich schier einer kleinen Gottheit gleich. Dass er in seinem Machtbezirk gar viel hervorbringt und bewirkt, beherrscht er aber tausend Händ, ist allerwegen ein Regent. Da ist kein Ding zu hoch noch fest, das sich um Geld nicht kaufen lässt. Du kaufst das Land mitsamt dem Knecht. Ja, von des Kaisers verbrieftem Recht, das allezeit unschätzbar ist und eingesetzt durch Jesu Christ. Davon ist ein gerechtsam Teil, für Geld halt allerwegen feil. Und darüber habe ich alle Gewalt, vor der muss jeglicher sich neigen und muss die Referenz bezeigen vor dem, was ich da in Händen halt. Du bist des Teufels Lob nicht faul. Und wie zur Predigt geht dein Maul. Gibst da den Mammutsbeutel eher, als ob's das da Wanackel wär. Ich geb Ehre, wem Ehre gebühr. Und läster nicht, wo ich die Macht verspür. Kannst du das sehen? Stehst da wie Stein. Wo bet ich heute die Kinder mein? Tu mir's zu lieb, geh da hinten nach und sing still zu der Sach. Der Mann ist verloren, da mag nichts frommen. Dem Weib gewähr ich ein Unterkommen und was sie nötig hat zum Leben. Mitsamt den Kindern das will ich dir geben. Mein Hausvogt soll mir danach sehen und dir freimachen eine Kammer. Jetzt aber, da ich es ehrlich sag, steht mir der Sinn nicht mehr danach, dass ich einen Lustgarten anschaue. Auch hier ist duster schon und grau. Mich drängt, dass ich dort hinkomme schnell. Ist doch der einzige Ort in der Welt, wo nichts mehr meine Lust vergeht. Ist ein recht paradiesisch Gut, was ihr Lieb mir bereiten tut. Damit ich mit einem Gleichnis im Spiegel hier meine Dankbarkeit besiegel. Wie willst das tun, in welcher Weis? Dazu richt ich den Garten mit Fleiß und stell inmitten ein Lusthaus hin. Das baue ich recht nach meinem Sinn, als einen offenen Altan mit schönen steinernen Säulen daran, auch sprengende Wasser und erzene Bilder. Die sollen nicht fehlen zur Vollzieher. Und dann ich die Anlage also für, dass unter dem Morgen- und Abendwind ein Ruch von Blumen mancher Art herstreicht, alle Zeit gelingt, von Tulpen, Rosen und Nelken zart. Auch führe ich jederseits Gäng und Bogen von einem Buschwerk also dicht gezogen, dass eine sich zu hellem Mittag noch kühl und Frieden finden mag. Desgleichen an einer verborgenen Stätte, recht wie der Nymphe quillend Bette, lass ich aus kühlem, glatten Stein eine fließende Badstube errichtet sein. Das wird ein köstlich Gärtlein für Warum. Hier war's nicht leicht zu finden. Das will ich meiner Liebsten einbinden. Nehm sie dann an beide Händ und führ sie hinein, damit sie erkennt, in diesem Gärtlein köstlich und mild, ihr eigen abgespiegelt Bild, die allzeit liebreich mich ergetzt,
Mit Hitz und Schatten kühl mich letzt und einem verschlossenen Gärtlein gleich, den Gärtner selig macht und reich.